Ein Telto! Wie narrisch muss man denn sein, Sonntagmorgen um 8 nach Cottbus zu fahren? Mal Leute, wie narrisch muss man eigentlich sein, am Sonntagmorgen nach Cottbus zu fahren? Ja, das ist ein Karnevalisten, da kannst du nichts gegen machen. Da gibt es noch nicht mal was von Radfahren. Weil es wirklich sehr viel Spaß macht in Cottbus, oder? Jawohl! Ist auch ein kleiner Unterschied zu Berlin. Berlin war auch cool, minimal. Aber jetzt mal ganz spontan sagen. Wir Nummer 27 sind. Ungefähr 78. Ja, 78 ungefähr? 78, ja, ich glaube. Also rechnet man immer so mit 20, 30, 40 Leuten. Also da ist schon eine Menge unterwegs. Ihr habt gehört, wird live übertragen? Ja, beim RBB. Und ich komme ins Fernsehen. Ich komme ins Fernsehen. Wir haben ja Blicketal dabei. Und jedes Jahr. Wir werden die auch nicht los. Egal was ich hier vorne mache, die steigen jedes Mal wieder in unseren Bus mit ein. Kann auch kein MC.